Ah, ihr sind schon da! Sieht nicht gut aus? 3, 2, 1. Yo, hallo zusammen zu einem neuen Video. Back da auf meinem Kanal. Was geht ab? Spaß, schnell mein Intro. Yo, hallo zusammen und herzlich willkommen back da auf meinem Kanal. Was geht ab? Schon wieder mein Intro. Hast du noch? Nein. Yo, salut zusammen! Leute, ich habe kein Intro. Es tut mir leid. Und der da kennt ihr auch, das ist der one and only Künstler von der Schweiz, Gian Maria Fire! Wir machen heute ein nices Video. Nicht ganz allein. Mein Bro ist da. Sag etwas. Er liest mir heute ein paar Fragen vor, die ihr mir auf Insta gestellt habt. Wenn ihr mir für das nächste Q&A Fragen stellt, dann schreibt es jetzt unten in die Kommentare. Und folgt mir auf Insta @GianMariaFinger. Wir kommen zur ersten Frage. Wie groß bist du? Ich bin 1,74 Meter groß. Oder klein. Machst du mal wieder ein Fan-Treffen? Ja, ein Fan-Treffen wird es geben, wenn ich und der Adi 10.000 Abos hitten. Also abonniert uns einfach mal. Ich denke, im Sommer wird es soweit sein. Machen wir ein dickes Abo-Treffen. Kommt vorbei, wird nice. Wie sieht deine Zukunft aus? Meine Zukunft sieht wahrscheinlich etwa genau so aus. Jetzt tue ich einen Mann mit Glatze rein. Droppst du den Gitarrenbeat? Der ist hure fresh. Das ist eine gute Frage. Droppe ich den huren Gitarrenbeat? Wir können ja schnell zusammen den huren Gitarrenbeat anhören. Wenn ich komme, aber drop in die low. Wenn ich komme, aber drop in die low. Die ich um mich nicht, aber es war's. Was war's denn du, oh mein Gott? Wir machen das so, Leute. Wenn das Video unerreichbare 1000 Likes hittet, dann lade ich das hoch. Ja, genau, das ist der Gitarrenbeat. Und wenn ihr so ein bisschen mehr Musik von mir wollt hören, also ich habe jetzt noch nichts offiziell released, aber ich habe Soundcloud und dort lade ich immer wieder etwas hoch, wenn es gerade lustig ist. Darum schaut auf Soundcloud vorbei, dort habe ich nice Songs da oben und ja, dort heisse ich, glaube, P.N oder Gian Maria Finger. Ja, sucht das auf Soundcloud, dann findet ihr mich. Are you gay? Nein, ich bin nicht gay, aber würde es etwas ändern? Nö. Gehst du an den Klimastreik? Ja. Ja, und jetzt 5 Tipps, was ihr könnt machen gegen die Klimaerwärmung. Tipp 1. Schaut, dass ihr saisonal und regionales Essen kauft. Tipp 2. Vielleicht ein bisschen mehr die ÖV brauchen oder das Velo nehmen, um zu arbeiten und weniger das Auto. Tipp 3. Weniger Fleisch essen. Allein die Fleischindustrie ist einer der grössten CO2-Produzenten, die es gibt. Und jetzt allein so ein kleiner Hamburger vom Mac, der braucht knapp 2500 Liter Wasser, um hergestellt zu werden. Und von diesem ganzen Hamburger kommen 2250 Liter allein vom Fleisch. Das sind 23 volle Badwannen. Das ist verdammt viel für einen Hamburger. Tipp 4. Das Licht in Räumlichkeiten abstellen, wo du dich gerade nicht drin aufhaltest. Tipp 5. Und zu guter Letzt noch einfach beim Einkaufen vielleicht wiederverwertbare Säcke brauchen. Und ja, das kannst du alles gegen die Klimaerwärmung machen. Toxic! Was ist für dich Glück? Was ist für mich Glück? Ich glaube, wenn ich im Lotto 300 Millionen gewinne. Für mich ist Glück, wenn ich kann gesund leben mit coolen Leuten, an einem coolen Ort und einfach kann mein Life enjoyen, so wie ich das gerade gerne würde. Glaube. Und das zu teilen mit ganz, ganz tollen Menschen. So wie ihr da draussen. Und weißt du, wie wir noch tollere Menschen können werden? Wenn ihr dem Video einfach ein Like gebt, weil dann werde ich noch glücklicher. Mann, ich kann ja schon. Wow, hört ihr das? Ich glaub, das ist der Moment für die heftige Frage. Gibt's etwas, wo du an dir würdest ändern, nebst deiner Geheimratsecken? Oh, Leute. Neben meiner Geheimratsecken gibt es etwas, Geld, das ich ändern würde. Ja, es gibt etwas. Meine Schwanzgröße, ich will eigentlich ein bisschen verkleinern, weil es ist echt mühsam, mit so einem 12 Meter Schwanz rumzulaufen. Hast du eine Freundin? Habe ich eine Freundin? Würde ich sagen, wie Adi, da muss ich ganz dezent los. Es gibt auch Sachen, die ich finde, die sind privat und die müsst ihr nicht wissen. Oder die könnt ihr auch wissen, aber ich habe nicht Den Drang dazu, so ich sagen. Den Drang dazu, jetzt das da auszusagen, ob ich eine habe oder nicht, weil schlussendlich ändert es ja nichts an meiner Person und Nudes könnt ihr mir ja immer noch schicken auf Instagram @jeanmariafink. Oh Mann. Hure Rotzlöffel, Alter. Next question. Zum Abschluss, letzte Frage. Deine Meinung zum Artikel 13. Wir sind hier! Wir sind laut! Weil man uns die Freiheit raubt! Wir sind hier! Ja, was soll ich noch gross sagen? Bleibt strong, Peeps. Macht euch YouTube-Videos, lasst euch nicht unterkriegen von dem Artikel 13. So, das war's gsi mit diesem Video. Sind gespannt auf nächste Woche. Dort kommt nämlich ein absoluter Banger. Was höre ich da? Die Glocke, Leute! Die Glocke, die ihr aktivieren müsst, damit ihr nicht mehr verpasst, wenn von mir ein Video kommt, ihr wisst es. Sind gespannt auf nächste Woche, kommt ein nices Video. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag, macht's gut.